So ist das Altern. Was einst Freude war, wird Mühsal und der Quell rinnt drüber. Sogar der Schmerz ist seiner Würze bar. Man tröstet sich, bald ist's vorüber. Wogegen wir uns einst so stark gewehrt, Bindung und Last und auferlegte Pflichten, hat sich in Zuflucht und in Trost verkehrt. Man möchte doch ein Tagwerk noch verrichten. Doch reicht auch dieser Bürgertrost nicht weit, die Seele dürstet nach beschwingten Flügen. Sie ahnt den Tod weit hinter Ich und Zeit und atmet tief hinein in gierigen Zügen.